Unser Planungsbüro wurde bei der Anfangsplanung schon unterstützt mit ausführlicher und sachkompetenter Beratung, dann in der Ausschreibungsphase und natürlich auch in der Ausführungsphase wurden wir sehr stark und kompetent unterstützt von der Firma Nora. Wir haben ja technisch hoch ausgestattete Räume, wo eine Ableitfähigkeit Grundbedingung ist. Und ist natürlich wichtig, dass wir die unterschiedlichen technischen Eigenschaften von dem Bodenbelag in unterschiedlichen Räumen mit gleichem Erscheinungsbild bekommen können. Vor allem die Strapazierfähigkeit ist ganz wichtig bei einem Bodenbelag, weil im Betrieb austauschen verbrauchte Bodenbelege sehr, sehr aufwendig ist, stört den Krankenhausablauf und deshalb ein Nora-Belag, was sehr dauerhaft strapazierfähig ist, war bei uns entscheidend, dass wir gewählt haben. Wir würden gerne nach unserer Erfahrung Nora-Boden bei weiteren Projekten auch gerne einsetzen.